Genau, direkt dran vorbeigelaufen. Ja, du. Wärmer, wärmer, wärmer. Nee, nach links. Noch nicht. Aha. Hört es schon, ne? Mhm, so lustig. Junge Pärchen, du stehst am falschen Weg. Na doch rüber. Komm her. Ja, du bist so ein Held. Mensch, da runter ins falsche Eck. Ich will Aufmerksamkeit. Komm, kriegst du einfach, aber dann gehst du wieder mal ins Haus, okay? Das ist auch ein Pärchen. Ist ganz so, kannst nicht kaufen, okay. Wärmer. Warte. Was ist noch hier? Guck mal. Das ist ganz simpel. Jetzt muss ich wieder hinkommen. Ja, irgendwie merken sie nichts. Denkt sich da ich irgendwas? Aber na, Hauptsache fressen sie es nur Sonntag.